Bravissimo! Da da da. Hä? Hä? Da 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 di da da da. Habe ich euch eigentlich schon mal erzählt, dass die Mami und ich am Tanzwettbewerb mitgemacht haben und auch gewonnen haben? Da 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 di da da da. Gellet, das staunet ihr. In unserer Pik-Familie haben sie schon seit Generationen gern getanzt. La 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 la. La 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 la. Und jetzt sind ihr dran. Hahaha. Sehr gut. Ihr habt das Tanzen auch im Blut. Hahaha. Krotte, Krötli. Pass auf, Adi, sonst gehen wir um. Auswadi. Das kützelt. Moment. Fertig lustig mit umgeflohenen Kind. Jetzt kommt dann grad das Publikum, um euer wunderbares Frühlingstanzritual zu bewundern. Müssen wir auch tanzen? Wart's ab, Jimmy. Kommt, nicht rumblöterle. Plié et Pirouette. Paps, spinnst du ein bisschen? Tanzt einfach mit, nur nicht so schüch. Hallo? Hallo? Willkommen zum Pixu Frühlingstanzritual. Papi, aber wir haben doch gar nicht vorbereitet. Mit großer Freude präsentieren wir die Flamingos und den Paartanz. Aha, die Flamingos tanzen. Ja, Jimmy, Flamingos tanzen. Was hast denn du gedacht? Immer um die Zeit tanzen Flamingos miteinander. Das ist ihr Balzritual, zum einen Partner finden. Oh, ich glaube, das Pixu Tanzensemble macht sich parat. Meine Damen und Herren, das Flamingo Ballett. Aber was wäre ein richtiges Ballett ohne Musik? Ist das nicht zauberhaft? Ah. Bei dem natürlich eleganten Tanz suchen die Flamingos ihren Partner aus. Schaut, ist das nicht flamingotastisch? Willst du mit mir tanzen? Nochmal. Ah, sie haben sich gefunden. Aber der Kleine ist ganz allein. Keine Angst, Jimmy. Jeder findet jemanden zum Tanzen. Oh, Betty, Krotte, Kröttli! Buddy, Oh nein, das kommt nicht gut. Ein Hund gehört nicht in den Flamingo-Tanz. Schauen Sie nur, wie zauberhaft. Was sollen wir machen? Großartig. Oh, haben Sie das gesehen? Ich lenke das Publikum ab. Du und Lotti fangen den Wedi. Ich präsentiere Ihnen den Pixu-Tanz. Buddy, komm, Fuss! Würstli! Guter Plan gsi. Aber dem Buddy seine Nase ist einfach viel zu gut. Buddy, Fuss! Hey! Nein! Wow! Was so ein Mist! Schaut, ein Hund tanzt mit dem Flamingo. Oh, Potzwolke! Es ist genau so, wie du gesagt hast, Babs. Jeder findet jemanden, der mit ihm tanzt. Schon, aber das ist ein Flamingo-Partner-Suchtanzritual. Und der Wedi ist definitiv kein Flamingo. Wir müssen ihn da rausholen. Oh hey! Schon zu spät im Fall, schaut! Der andere ist voll eifersüchtig. Super! Wow! Der Wedi hat im kleinen Flamingo einen Tanzpartner gefunden. Bravissimo! Tipptopp, Wedi. Aber seht ihr das? Er ist traurig, weil der Tanz fertig ist. Machst du mit, Wedi? Wir von der Pig-Familie haben das Tanzen im Blut. Nicht so wild! Aus, Wedi! Alles tippitoppi Paletti.